impressive that you managed to survive this long. Und somit grüß dich zurück zu Generation Zero. Wie du hörst, im Hintergrund ist ja schon eine Menge los. Wir sind hier, nicht da, wir sind da. Und zwar Österreichs Industrieraumrade. Wie du siehst, zwischen dem letzten Mal oder zwischen der letzten Episode und heute, die Karte ist schon etwas mehr aufgedeckt. Das hat seinen Grund, warum und wieso erfahrst du später im Laufe des weiteren Durchlaufs da, keine Ahnung. Wir werden jetzt mal eine Zeit lang hier auf der Karte unterwegs sein, werden dann einsteigen ins Phoenix Rising Update, werden das mit dieser Basis machen und zu guter Letzt nehmen wir uns Himfjell vor. Hier mit diesen Karten dürfte es auch was auf sich haben, denn hier sind schon Straßen eingezeichnet, wie du siehst. Hier noch nicht. Also vielleicht kommt ja in Zukunft irgendetwas. Man weiß es nicht genau. Eigentlich war es mein heutiges Ziel eher hier. Ist ein recht eindrucksvoller Gegner. Kaum aber was, ja. In der Zwischenzeit ist einiges geschehen. Das warum, habe ich gesagt, wirst du später erfahren. Der Fertigkeitenbaum sieht auch etwas anders aus. Ich habe mir jetzt ein bisschen anders. Du kannst ja, wenn du 10 Uran hast, je nach bestimmter Anzahl an Levelaufstiegen, kriegst du Uran. Und mit diesem Uran kannst du dann deine Fertigkeiten zurücksetzen und das alles neu machen. Und wie du siehst, ich habe mir jetzt da auf diese Felder hier spezialisiert. Da habe ich nur den Chemiker, dann habe ich da Schlösser knacken, dann die Munitionserhöhung und da habe ich noch nichts gemacht. Da habe ich die Tragekapazität, da habe ich das Lauftempo, das werden wir nochmal erhöhen und die Ausdauermenge werden wir nochmal erhöhen. Und da habe ich mir auf Nachladezeit, Streuung, Geschosswiderstand etc. und Schaden, dass wir den Schaden nach oben drücken, spezialisiert. Kurz und schmerzlos. Bevor wir uns aber ihn hier schnappen können, müssen wir uns zuerst einiger anderer Kreaturen entledigen. Hier der Tank und unser Spezialist wartet dort hinten auf uns. Ja sicher, trampel noch weiter, Madame da, Gurken. Ja, der ist da hinten irgendwo. Vorerst werden wir uns der Tanks entledigen. Das kann recht lustig werden. Warte kurz. So, ja, dann schrei nämlich nicht so, was? Okay. Ah, es wird Tag, sehr schön. Ist ja auch sehr selten, dass es Tag wird in diesem Spiel. Dip, dip, dip. Ja, kurz erklärt. Da muss ich kurz ausholen, weil das ist ein bisschen ein längeres Kapitel. Und zwar Generation Zero und die Hauptgeschichte. Die zieht sich über alle Regionen. Kann ich dir nochmal sagen. Und zwar hier im Scherengarten erfährst du eigentlich nur, jetzt von diesem Durchlauf hast du eigentlich nur erfahren von der Anita, von Therese und Pontus. Das sind die ersten 3 Hauptprotagonisten und die Armee. Die Anita verschwindet ja im Laufe dieser Region und taucht aber erst hier wieder auf. Das wird auch in einem Tonband erwähnt von der sowjetischen Armee, von der schwedischen Armee. Die eigentliche Geschichte beginnt hier in Celebi und zieht sich dann über die ganze Karte hinweg. Das sind, wenn du es halt irre, einige Stunden, die du ja dann dort hinlaufen musst und hin und her. Jetzt habe ich mir gedacht, wir machen die Karte
außerhalb. Wir müssen einige Missionen noch erledigen. Ich brauche noch etwas, das mir fehlt, dass ich die Geschichte dann an sich in den ganzen Tonbändern, Aufzeichnungen und etc. zusammenschneiden kann, was eigentlich ein wichtiges Ereignis ist. Und dieses wichtige Ereignis befindet sich hier. Ich weiß aber nicht mehr, welche Mission ich machen muss, damit mir diese Mission hier getriggert wird. Vielleicht weißt du's. Wenn du es weißt, schreib mir es bitte in die Kommentare. Ich will nicht viel spoilern für die Geschichte noch nicht kennen. Das große Problem ist dran, es ist ein relativ tiefer Spoiler. Vielleicht weißt es du, und zwar, mehr verrate ich einfach nicht, die Namen müssten eigentlich im Let's Play ja schon auftauchen. Oder aufgetaucht sein. Ist ja wurscht. Und zwar, da erfährst du auf einem Tonband von einem Gespräch von Van Ulmer und Holberg. Wenn du weißt, wann diese Mission getriggert wird, beziehungsweise was ich da machen muss, bitte ab in die Kommentare damit. Das würde ich dringendst brauchen, dass ich die Geschichte endlich einmal auf YouTube hochladen kann, als eigene Folge fürs Let's Play und dass wir dann weitermachen können. Gut. Wir konzentrieren uns jetzt auf den Tank. Der ist da hinten irgendwo. Ich gehe da nochmal kurz her. Schau her. Wir sind wie folgt bewaffnet. Die alte Lady, wie ich sie so schön zärtlich nenne, mit 4 Kronen, also violett. Dann haben wir ein Sturmgewehr mit Gold und das Panzergewehr, das Scharfschützengewehr, was es halt gibt, und dem Raketenwerfer. Da haben wir nichts, da haben wir auch nichts. Ich habe uns jetzt gerade 48 Raketen zusammenbastelt, jetzt haben wir kein Kupfer mehr. 3 Adrenalinspritzen haben wir noch, das Spiel ist relativ adrenalinspritzenhaltig. Brauchst einfach, ja, es hilft nichts. Und im Laufe der letzten Tage, wo ich jetzt wieder ein bisschen getestet habe, hin und her und bla bla bla, ist mir eines aufgefallen. Vielleicht täusche ich mich. Wenn ich mich täuschen sollte, dann bitte bestraft mich nicht gleich. Aber mir kommt vor, es sind nicht nur die Tanks agiler worden, es sind auch die Harvester aktiver oder agiler, und vor allem, was mich am meisten fasziniert, sind die Hunter. Wenn ich mich da irre, dann bitte berichtigt mir in die Kommentare, aber mir kommt's so vor. Ja, genau. Wie hätte gesagt, wir greifen mal an. Und der Rest ergibt sich. Jetzt schauen wir mal da. Passt? Ah, okay, da wird die Panzer brechen. Oh, was für eine Schönheit, hä? Nur, wie du siehst, der Tank ist ein Wahnsinn, was der momentan agil ist. Oh. Ich brauche Deckung. Ja, super, jetzt musst du erst nachladen, Rampe so. Uah! Bist du deppert? Alter, der Hosenscheißer ist was Agiles. Bist du deppert?
Achso, wir werden gleich mal... Ja, können wir alles brauchen. Da ist er. Wow. Also wie gesagt, der Tank ist sowas von dermaßen agil geworden mittlerweile. Ich nehme die alte Lady dabei einmal. Weil mit dem Magazin, mit der Magazingröße ist der ein Hammer. Sehr gut. Waffe Nummer 1 weg beim Tank. Für Nummer 2. Da waren irgendwo noch Hunter, aber wow. Also wie du siehst, du machst weitaus mehr Schaden mittlerweile. Oder vielleicht gleich schon mehr, ich weiß es nicht. Oder ich habe zu Beginn wieder mit dem Spiel angefangen, habe einfach nur falsch gelevelt. Was ich mir eher zutraue. Haha! Jetzt bist du richtig eierlos da drüben. Was? Warte mal kurz. Naja. Na, die 939er brauche ich eigentlich gar nicht. Scheiße. Also wie du siehst, unser Tank ist relativ agil geworden mit der Zeit jetzt. Die brauche ich nicht. Wow. Ja, wir müssen schauen, dass unser Dirndl schneller läuft. Hunter zur Linken. Irgendwo. So, mein Sohn, was hast du dabei? Brauchen wir, können wir mitnehmen, können wir auch mitnehmen, können wir auch mitnehmen, können wir auch mitnehmen, Schalldämpfer für Maschinenpistolen. Lad nach, Dirndl! Dankeschön.
Da ist noch was. Danke. Den Raketendings möchte ich mal überschießen. Dem Vogel. Hab jetzt was gehört. Das kann nur der Harvester gewesen sein. Bingo. Boah! Der macht Schaden, hä? Grutze fix du! Also was, wir greifen wir mal an. Hilft ja nichts. Hab ich den schon auseinandergenommen? Ja. Also viel Zeit muss sein, da sag ich da wie es ist, gell? Da, sag das hörst du. Ich weiß, die FNIX-Hunter, die fressen die Sau. Na, komm her da. Du Lümmel, du Schöner. Wow. Geil. Geile Sache. Okay. Aluminium brauchen wir. Gut, dann schnappen wir uns den Zirkusathleten da. Okay. Das Harvesterlein will es so haben, dann soll er es auch kriegen. Bist du deppert, die Granaten oder jetzt wieder? Sehr gut. Warte mal kurz. Da. Hier spannen, genau. Hier werden wir spannen, spannenderweise. Dann laufen wir wieder zurück. Christi Tank, alles klar bei dir? Die Schweine. Ja, Ragdoll Physik sei Dank, gell? Da bist.
Die alte Lady ist wie eine Oma, weißt du? Die umsorgt sich. Uah, die umsorgt sich zärtlich. Mir fehlen zwei Harvester fehlen mir. Wo sind die? Zwei Hunter, jetzt kann ich durcheinander anschauen. Da habe ich noch einen Tank. Hinter mir. Wir klopfen gleich mal an. Er braucht die Aspirin. Oh. Ja, den nehmen wir mit. Den können wir vielleicht... Oh. Na, jetzt wird es ja gleich noch lustiger. Okay. Ich glaube, da haben wir jetzt alles gelootet. Haben wir überhaupt einen Platz? Ja, sicher. Na, holla die Waldfee. Hau, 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 Baby. So, mein Freund. Wir suchen uns jetzt noch, wie spät ist es? Jetzt haben wir erst eine Viertelstunde. Wir suchen uns jetzt diesen Harvester, warte mal. Genau. Der ist ja schon ein bisschen weiter weg. Aber den kennt man, wenn wir da herlaufen, da in diesem Gebiet kennt man eigentlich bekämpfen. Das du gleich siehst, Harvester, Apokalypse-Klasse, wunderschön, Level 4. Genau. Mit einer Ästhetik wie Gina Wild, aber nicht in die 2020er Jahre, sondern in den 1990er Jahren, genau. Jetzt klopfen wir einfach einmal an und dann schauen wir mal weiter. Warte mal kurz. Da haben wir Nebenmissionen. Ich höre ihn, da ist er. Alter. Hast trotz dieser ganzen Misere in dem Spiel, mit den mit diesen Basisverteidigungen, mit diesen Basis-Spawn zwecks FNIX und den ganzen Scheiß, was halt mit der Zeit relativ repetitiv werden könnte, sind die Geräte aber sowas von geil animiert, beziehungsweise, ja, kann man dazu sagen, animiert? Ich weiß es nicht. Level 4 macht sich aber ein bisschen ein längeres Duell gefasst. Ich glaube, den werden wir nicht so einfach niederkriegen. Schaut sich das an, was der gleich mitzahlt. Oh, das kann interessant werden. Ja. Wir werden ihn einfach da in diesen Bereich locken, den Guten. Und da werden wir ihn einfach da bekämpfen. Genau, hätte ich gesagt. Du weißt zwar nicht, was du davon hältst. Lass noch, du! Mei! Okay, da sind die Sowjets auch. Weißt du was? Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Wir werden den Harvester
da umlocken. So, mein Guter. Oh, ist er verpackt? Ja, und das müsst ihr euch gewöhnen. Hier und da packen die Dings um, die Maschinen. Was ist das? Okay. Oder der ist noch sehr selbstbewusst, das kann natürlich auch sein. Man weiß es nicht genau. Was in so ein Harvester vorgeht. Den interessiert das gleich gar nicht. Hörst du da? Der rührt sich gleich gar nicht. Na, der ist sicher verpackt, ha? Oder der weiß, dass er Level 4 ist und spielt jetzt gerade mit uns ein bisschen. Was kann passieren? Jetzt haben wir eigentlich gedacht, ich suche mir den Idioten aus, was, dass ich ein bisschen was hab für euch und dann steht der Kübel da im Weg und tut nichts. Oder er ist gerade ein bisschen getriggert und wartet bei die sowjetischen Maschinen an. Ja, ich und mein vorlauter Schnauzen. Boah. Ja, super, du sollst treffen, Dirndl, nicht daneben schießen. Apokalypse Hunter. Sie haben aber den Schaden überall immens angehoben. Warte, wir machen das anders. Wir locken jetzt alle zusammen da zu den Sowjets um. Kommt, Kinder. Ich hoffe, dass der Rivale mitkommt. Weil für normalerweise, sobald die Relais-Antenne, okay. Put. Wow. Ich traue meinen Augen nicht, da haben die schwedischen Maschinen endlich einmal einen sowjetischen erledigt. Es ist aber nicht geil, es war nicht klug.
Nö, das war gar nicht klug. Na, soll man sollten. Ja, irgendwie haben wir das schon geschafft. Hat es danach gereiht. Wahnsinn. Das war jetzt der nächste Harvest dann, aber was hab ich mir jetzt da einlassen? Geil. Okay. Der ist down. Jetzt schalten wir um auf die alte Lady. Wenn wir den Scheißdreck dann haben, dann gehen wir looten. Mhm. Aha. Ah, jetzt hat sie ja eingemischt, okay. Ist gecheckt, habe ich begriffen. Einmal. Okay, bekämpfen wir ihn. Also nein, da ist noch ein Hund. Für 6 Raketen. So deppert, aber da spürst so richtig in Einschlag. Und trotz dieser ganzen Querelen da mit diesem Base-Building-Scheiß und FNX-Basen verteidigen und hin und her, das Grundgerüst des Spiels finde ich immens geil. It is impressive that you managed to survive this long.
Den nehmen wir mit. Das nehmen wir noch mit. Die Rauchgranaten kannst du. Die kannst du dort hinpicken, wo die Sonne scheint. Genau. Na, die brauchen wir nicht. Das brauchen wir. Und die 12 Titan nehmen wir mit. Jetzt machen wir genau das, was wir eigentlich die ganze Zeit schon machen wollten. Jetzt farmen wir da alles an und dann gehen wir zurück zum Rivalen. Die haben schon eine Idee. Ja gut, das mit den Sowjets ist ein bisschen in die Hosen gegangen. Können wir brauchen, können wir brauchen. Können wir brauchen, können wir brauchen. Den können wir brauchen und das können wir brauchen. Aber eigentlich... Geht schon wieder weiter. Stahl, 9 mm Munition, sonst brauchen wir da eigentlich eh nichts mehr. Okay. Die kleine EMP-Zelle nehmen wir mit wegen Elektrolyt. Kleber nehmen wir mit. Das nehmen wir mit, dann nehmen wir da das Funkgerät mit und da die 4 schauen wir noch durch, die 4 Lux. Okay. Was ich so fasziniert bin, was die Lux Schaden, was die Lux einstecken können, ist halt auch nicht normal. Warte mal. Warte mal. Ärmhammer, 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 Ärmhammer. Wo ist unser kleiner, geiler Affe? Der ist weg, da ist er. Ich würde ihn gern auf das offene Feld locken. Ja. Wo bist du, mein Großer?
Herrliches Wetter. Okay, jetzt wird's ernst. Jetzt mal Spaß beiseite, weil ernst kommt. Er kommt eh schon, sehr gut. Okay, das war Nummer 1. Boah. Den können wir zerschrotten. Da mal. Okay, wo ist er denn jetzt, der Große? Was, wenn er nämlich da zu uns herkämen würde? N9? Nehmen wir mal mit, ist wurscht. Ich spiele zwar nicht unbedingt mit der N9. Und da ist es eingeschlagen neben uns. Das ist auch freundlich und feindlich. Hast immer wieder ein bisschen ausstupsen, gell? Nehmen wir noch eine zweite, ist ja wurscht. Irgendwas hat er gerade gewaltig geschrien. Bah, also Dave, da will etwas machen. Dave für einen Schaden mittlerweile. Das ist ja fein auch nicht mehr. Boah. Wo ist er denn jetzt? Da muss noch irgendwo eine Handdame rumlaufen, aber ich sehe ihn nicht. Da hinten ist er. Also wir gehen zuerst auf die Konfrontation und dann ihn. So, dann klingen die Stepperts. Oh oh. Ah, du hast mir gerade noch gehört, Bur. Weißt du was? Ist der Sowjet noch da hinten? Ja. Es ist ein Wahnsinn,
Es ist ein Wahnsinn, wie die Tanks mittlerweile agil sind. Es ist so gut gemacht momentan. Also der Tank klappt. Ich werd deppert, die haben den Sowjet wirklich... Oh oh. Machen wir das anders. Haben sie jetzt die Balance zwischen die sowjetischen und die schwedischen Maschinenarme verändert, oder wie? Oh oh. Auf was für Scheiße. Auf was für Scheiße haben wir ihn da einlassen? Wir werden es wieder ein bisschen aussortieren, warte mal. Scheiß drauf, wir holen uns den zweiten Tank da hinten auch noch. Scheiße. Ah, okay. Boah. Naja, wenn ich jetzt drauf gehe, selber schuld. Nimm die, du hast nämlich mehr Munition, mehr Magazinkapazität. Also mittlerweile darfst du die schwedischen Maschinen nicht mehr unterschätzen. Schau das an, was da los ist mittlerweile. Und den Hosenscheiß an Rivalen habe ich auch noch nicht fertig gemacht. Super klasse. Lauf, lauf, Schlampe, lauf. Ah, die paaren sich grad. Schau, das auch erst die zwei geilen, ha? Haha. Die Wichser tragen die durch Sonne, Mond und Sterne. Das gibt's ja gar nicht mehr. Aber das passt schon so. Genau so mag es.
Sie lassen da aber nicht einmal die Zeit, schaut das an. Na gut, ich bin ja auch selber schuld, gell. Was locker 3 Tanks haben. Ja. Was jetzt die Tanks allein sind für mich nicht das Problem. Wir machen die Herrschaften weitaus mehr Sorgen. Ja. Was ich an den ganzen noch schlimmer finde, dass jetzt keine einzige sowjetische Maschinen bauen, das finde ich noch, naja, trauriger. Das wäre eigentlich, ja. Also, ich rahme mal aus. Ja, hat einen Scheißdreck dabei gehabt. Wir locken es daher. Alle die ganze Bagage, so wie es sind. Volltreffer. Ja, wir locken es da einer. Rautl, Alter! So, ich brauche die Tanks da. Meistens sind die unterwegs. So, jetzt verstecken wir uns da kurz. Seit wann mussten da bei den Spielen so kreativ sein? Wir haben ja noch 5.
Geil. So, aber jetzt wieder ein Tank. Da hinten ist eine Nebenmission, da können wir gleich mitmachen. Danke, mein Freund. Kriegst du ein Bussi aufs Bauchi? Warte, nehmen wir gleich mit, das ist wurscht. Ein Zwarer-Klauken, was das, die können wir im Endeffekt vielleicht zerlegen. Dazu kann ich niemals Nein sagen. Das ist wie bei Schokolade. Oder wie bei Gummibärchen, da kann ich auch nicht Nein sagen. Kurzen Blick. Okay. Das sind noch 2 Tanks, die will ich auch noch haben. Und dann beenden wir den ganzen Scheiß dafür heute. Okay. Du bist nachgeladen. 3 Granaten habe ich noch. Dann muss ich die nachladen. Nur wie du siehst, ist halt die alte Lady ist halt relativ munitionsverbrauchend. Also die ist extrem, was das angeht. So, cheers! ...50 Lebenspunkte. Alter. Halt die Goschen. Aha. Hörst du da? Führen Sie nicht auf. Ja, gut. So, für heute reicht's mal. Und außerdem muss ich noch was anderes machen. Bevor es heute zu spät wird. Boah, Rauchgranaten brauche ich nicht. Die zwar brauche ich. Da brauche ich was. Da brauche ich. Das brauche ich. Und das nehmen wir mit. Ja, war eine lustige Partie seit langem wieder mal. Passt. In der nächsten Aufnahme machen wir die eine Nebenmission da noch schnell. Ich porte mich jetzt da zurück. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn du ein bisschen Spaß jetzt gehabt hast da bei der Aufnahme. War recht lustig.
Wir haben viel gelootet, wir haben viel bekommen für unser Geld und der Rest ergibt sie in der Zukunft. Baba dabei.